Lure ist tot. Alle bereit? Beinahe. Wir haben ein Problem mit der Galeone und ein paar Dutzend. Pech und Schwefel. Willst du Rauchzeichen geben, du Laus? Du sitzt auf genug Schwarzpulver, um New Providence von den Klippen zu sprengen. Lass mich los, Mann. Ist schon recht. Ich wollte sagen, ein Trupp Rotröcke hat unsere Galeone besetzt. Wir müssen sie ausschalten, um mit ihren Kanonen die Blockade zu brechen. Bleib beim Feuerschritt, Käpt'n. Es darf nicht sinken. Eiszegel an die Schurten! Wir werden sie ran! Sieh mal, die Briten haben was gemerkt. Jawohl! Alle Mann auf Position! Feuer! Schießt da hin, Sir! Ich geh' ihn am Tor zur Hölle! Auf dein Zeichen, Käpt'n! Feuer! Ich steh' die Schwachstelle! Feuer! Eine Seite genau da rein! Bereit zu feiern, Sir! Feuer! Nein! Nein! Ich steh' die Schwachstelle! Ich geh' ihn am Tor zur Hölle! Feuer! Nein, Sir! Unterschätz'n Sie nicht! Feuer! Feuer! Wir haben sie uns fest! Bleib beim Feuerschritt, Käpt'n. Es darf nicht sinken. Gebt dem Wind nach! Ein holen! Ein holen! Feuer! Alle Zeichen, wir werden Männer! Daneben! Verdammt! Los, Segel! Los geht's! Alles setzen und Schaft zum Wind ausrichten! Alle Segel klappen! Das Feuerschiff darf nicht sinken. Es ist unser Ass! Rausgleich! Feuer! Feuer! Da sind Sie verwundet! Sie geht gleich unter! Feuer! Da gehen Sie unter! Bereit zu schießen, Käpt'n! Bleib beim Feuerschiff, Käpt'n! Es darf nicht sinken! Neuer Ärger, Käpt'n! Feuer! Am Ziel vorbei! Feindliches Feuer! Bereit zu feiern, Sir! Feuer! Ein guter Zeichen für uns, Käpt'n! Sie geht gleich unter! Verdammt! Bist du verrückt, Käpt'n! Das Feuerschiff darf nicht sinken! Es ist unser Ass! Nicht gut genug! Bringt die Hauptsegel in den Weg! Feuer! Das wird sie versenken! Sie geht gleich Feuer! Bereit! Das Feuerschiff explodiert bald! Pass rauf, Käpt'n! Fahrsegel festzurren! Wir sind durch! Nun weg von der Flotte und wir haben's geschafft! Auf Geilen! Nehmt Druck vom Baum! Obersegel retten! Los! Einholen! Nur die Ruhe, Kenway! Das Ovia kommt ganz von allein! Das ist noch nicht vorbei! Wegen Verstärkung, Käpt'n! Mit jedem Feststoff in den Wind! Mit jedem Feststoff in den Wind! Die verdammten Zinsschläure! Nehmt die Raren auf den Wind! Mehr sinken! Feuer! Ja! Erwarten Befehle! Feuer! Feuer! Kräfte eingesteckt! Feuer! Sollen wir entern, Sir? Feuer! Feuer! Wir stehen die Raren auf dem Wind! Feuer! Ein Zeichen und die Ankerhaken fliegen, Sir! Auf dein Zeichen, Käpt'n! Börser! Da! Feuer! Da! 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 Ja! Wir werden auf Sie treffen! Spitz-Iran! Mit aller Kraft! Ja! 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 Ja. Ja! G now that holds his personne, so he is! Was ist das? Geh, geh, holz euch mal! Feuer! Da ist! Erwartende Fehler! Konzentrier dich aufs Ruder, Captain! Feindliche Feuer! Geht nach Feuer! Geht nach Feuer! Absegelberg! Alle Segel, sie verschreckt das! Feuer! Ja, Captain! Eine Segel, genau da! Aha! Zieh sie ran, Matron! Inschung! Faust dich, auszauberge! Amen! Warte! Warte, inzuver! Warte, inzuver! Warte, inzuver! Warte, inzuver! Warte, imzuver! Warte, inzuver! Geek! Das ist allein, Sir. Bereit zu schießen, Sir. Feuer! Fliehsegel einholen! Feuer! Die Haken fliegen und entern, Sir. Bereit zu feuern, Captain? Zieht sie in ihren Untergang. Alle Kampen zu ihnen! Egnet sie am Endland! Wir wollen euch in allem gewinnen. Ihr werdet alle zufrieden. Feuer! So ein Gemetzel! Ha ha ha! Brennt, ihr Bastarde! Ja! Schiebt euch euer Pardon wohin, Governor! Pst! Tanzen herum, als hätten sie Beute gemacht. Ja! Windy weather, my stormy weather, my stormy weather. Hast du was verpasst? Ei. Schade das mit Nassau und Blackbeards feiger Abgang. Oh, wir kümmern uns um Thatch. Wayne ist zu ihm gefahren und ich fahre bald hinterher. Mehr ist nicht übrig von deiner versuchten Demokratie? Ei. Wir tun hier, was wir wollen und wir lassen uns Zeit dabei. Meine Güte, Edward. Lockt dich denn nur noch der Gestank von Reichtum aus der Reserve? Was ist denn in dich gefahren? Wirklichkeit, Freund. Wirklichkeit. Pass auf, dass er dich nicht zum Trinker macht, die versoffene Ratte. Hey! Ich lebe schon länger als die meisten, die diesen Weg gingen. Hey! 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 Hey!